Servus Leute, was geht ab? Da ist euer Sumo King und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Und zwar, ich bin grad anderster sauer grad, aber wirklich. Und zwar, ich bin grad, ja, auf einer Hauptstraße gefahren und da ist 80. Ich bin a Strich 80 gefahren, weil da lasern se gern und blitzen se gern, da pass ich halt gern auf. Und auf jeden Fall ist da so, ja, so eine Kreuzung. Und ja, auf der Kreuzung muss man halt echt aufpassen, weil halt viele einfach außerfahren. Und ich fahr halt so gemütlich dahin mit meine 80 und dann seh ich schon, wie so ein Auto scharf auf die Kreuzung hinfährt und fährt einfach außer. Ich hab zusammenbremsen müssen, ich hab zusammenbremsen müssen, ich bin auf der Hupen umgeblieben, hab mit den Händen umeinander gefuchtelt. Aber das hat dem nicht interessiert. Der ist einfach dann ganz gemütlich und ganz langsam weitergefahren. Ich war dem um ein Haar fast im Arsch drin pickt. Und dem hat das nicht einmal interessiert, weil er mich, glaub ich, einfach gar nicht gesehen hat. Weil der nicht stehen geblieben ist, sondern der ist einfach außergefahren. Der ist einfach außergefahren, der ist nicht stehen geblieben, hat geschaut, ah, kommt da ein Auto, kann da irgendjemand kommen. Nein, das hat ihm nicht interessiert. Der ist einfach auf die Kreuzung hingefahren und ist einfach außergefahren. Und ich bin grad so sauer, weil einfach, dann hab ich mir den Fahrer mal genau angeschaut, halt dann mal ein bissel links dann vorbeigefahren, hab mir den angeschaut. Und es war einfach, keine Ahnung, ich glaub, dass er 75, 80 Jahre alt war und hat so ausgeschaut, als hätt er nix gesehen. Und daneben ist seine Frau gesessen, die wird auch um die 70, 80 Jahre alt gewesen sein. Die haben mich gar nicht gesehen. Aber der ist einfach außergefahren. Der ist einfach außergefahren, hat nicht stehen geblieben, hat geschaut, ob einer kommt. Und da muss ich sagen, meine Meinung ist einfach, wenn du 70 Jahre alt wirst, sollst du einfach nochmal eine Fahrprüfung machen, beziehungsweise Fahrstunden haben, zwei oder drei Fahrstunden und eine Prüfung, um zu schauen, ob du fahren darfst, ob du in der Lage bist, noch Auto zum Fahren. Weil das ist einfach gefährlicher wie alles andere. Es natürlich kostet wieder Geld und bla bla, da brauchen wir gar nicht drüber schmatzen. Aber weißt, mir ist jetzt schon zweimal so gegangen, dass sie mich nicht gesehen haben. Einer hat damals einen Mofafahrer überholt und hat mich mit 80 über den Haufen gefahren. Einer, ein Lastwagen hat mir die Vorfahrt genommen und ich bin frontal mit 100 eingefahren. Nicht gerannt, eingefahren. Und genau so was war grad fast wieder passiert. Weil einfach die Leute nicht aufpassen und einfach straight außerfahren und das pisst mich so an. Ja, schau mal den da vorne an. Was ist denn los? Er kommt von da, fährt um mich und fährt wieder um mich. Nein, ich bin grad so sauer. Ich sag's euch, wie es ist, ich bin grad so sauer. Nein. Weil einfach, ich versteh die Leute nicht, die was an der Kreuzung hinfahren. Weißt, ich bin einer, wahrscheinlich, weil es mich schon zweimal der Preiselt hat, ich fahr an der Kreuzung hin, bleib stehen, schau zweimal oder schau von mir aus dreimal, ob ein Auto kommt oder ob irgendein Motorradfahrer oder irgendein Fahrzeug kommt, und dann fahr ich erst. Und der ist einfach hingefahren, hat nicht geschaut, nicht stehen geblieben und ist einfach außergefahren. Und ich war fast rein. Leute, passt bitte einfach auf. Du weißt nie, wer in dem Auto drin sitzt, der was an der Kreuzung dort steht. Du weißt nicht, kann der überhaupt noch Auto fahren? Sieht dich der? Ist der, keine Ahnung, besoffen? Ich weiß es nicht. Das weiß keiner. Also passt bitte auf euch auf und schaut einfach zweimal hin. Und auch beim Abbiegen schaut lieber öfter, bevor das einfach außerfahrt und irgendwas passiert. Weil meistens ist der Autofahrer halt nicht so schlimm wie ein Motorradfahrer. Und da kann man sagen, was man will, es sind schon viele Leute gestorben, die was nix dafür gekonnt haben. Da war einfach Autofahrer schuld. Und natürlich, es sind auch Motorradfahrer auch schuld. Aber passt einfach bitte auf euch auf. Wir hören uns die Tage wieder, Leute. Dankeschön fürs Zuhören. Servus, pfiat di Gott. Ja, moin. Ich find einfach meinen Ausknopf nicht und er bremst einfach so runter, weil, keine Ahnung, weiß ich nicht. Was ist denn los mit dem jetzt? Fahr zu, da vorn fahrt Polizei, die werden mich jetzt gleich aufhalten. Weil ich ja natürlich. Hab jetzt meine Kamera ausgeschaltet oder nicht? Ich weiß es nicht. Wahrscheinlich werden sie mich gleich aufhalten, weil ich einfach 96er fahr und einfach auffällig angelegt bin. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.